Suck my Moby Dick. Ja, ich hab's beim ersten Mal schon verstanden. Da lauf jetzt durch, du kannst mir gar nix. Schlag jetzt zu, schlag zu. Da, das war die Combo des Todes. Servus und herzlich willkommen zur neuen Folge Lucky Tower. Ich muss mich da schicken, ich bin genau, wo ich letztes Mal war, aber das Viech kommt da von der Seite rein, deswegen. Sorry, guys. Kill that clumsy fool! Suck my Moby Dick! Was für Ausdrücke, gell? Slashy, slashy. Ha! Haut der sich eine Ausdrücke aus, weißt? Das schauen Kinder zu. Ja. Und da haben wir's schon wieder. Da schlagt mich der mit einem Biere. Muss ich mich wieder schicken? Geh weg, geh weg. Sorry, guys. Kill that clumsy fool! Suck my Moby Dick! Ja, ich hab's beim ersten Mal schon verstanden. Da lauf jetzt durch, du kannst mir gar nix. Schlag jetzt zu, schlag zu. Da, das war die Combo des Todes. Kannst sagen, was du möchtest. Und haben wir's geschafft, haben wir's auch schon. Die erste Tür. Zack. Zack, haben wir's schon. Haben wir's schon. Das Spiel verarscht einen in einer Tour. Wahnsinn. Geh weg, Drecksviech. Ist jetzt die. Ja. Ich hab's geahnt. Das war so klar. Das war so klar. Drüber springen, weiß ich, hätt ich versuchen können. Schauen wir da. Ja, Drecksviech, geh weg. Weißt? Kurz bevor ich außigeh. Ja, meinst, ich bin blöd und hab das nicht gespannt, wie das geht? Geh her. Hoffentlich funktioniert das auch so, wie ich mein, weil sonst hab ich keinen Plan. Geh her. Ich hoff, wenn ich mich rechtzeitig duck, dass das so weit viere geht. Ich hab jetzt aber nicht aufgepasst. Now that wasn't too tasty, was it? Ja, erwischt hat's ihn schon noch. Ja. So macht man das. Da geht's nicht weiter. Ja. Ich hätt nicht einmal drüber springen können. Das ist ein Wahnsinn, ist das. Wenigstens haben sie so weit gedacht, dass man wieder außigehen kann. Und jetzt, schaut's her, kann ich ganz gechillt Treppen steigen, ohne dass irgend so ein blöder Stanz mir entgegenkommt. Was gibt's Schöners? Ehrlich, Leute, was gibt's Schöners? Now that looks like an exit for real men. Hab ich's jetzt geschafft? Geht's nicht entlang, oder? Geht man so eine Seite? Hä? Na, macht's halt gleich ein wenig. Ich glaub, dann lasst er mich eine halbe Stunde umlaufen. 19 Mal gestorben. Kann hinkommen. Der Schnellste war ich jetzt halt nicht. Boah. Ein kühles Bierchen kann ich jetzt schon noch vertragen. Hey, Mr. Uglyface, can you point me to the toilets? Just follow the smell. Meet me at the backyard at nightfall. Ist der nicht charmant? Ja, den haben wir schon getroffen, den Kollegen. Karten fliegen wieder um, das ist ja klar. Der hat sich die Kanten gegeben. Wo gehen wir hin? Natürlich zu den Mana schauen wir. Hey, Kollege. Ja. Außi komm ich nimmer. Es wird schon das Richtige gewesen sein. Hi there. Was zum Teufel war das jetzt? Okay. Ja. Is schon gut. Das war's auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Da geht's zu den letzten beiden Videos. Ich sag, merci fürs Zuschauen. Haut's rei. Schöner Tag noch. Servus.